es kommt ins Bett Stinkebacken ich komm den Eisern nicht runter jetzt komm und schlafen weil wir uns so eine Nähe sind, herzlichen Glückwunsch ja es ist nur ein paar Zollwischen da müssen wir raus kämpfen jetzt du hast doch noch dein Schwert oder? natürlich ja das ist doch egal ja ja ich kämpf mit Klack-Schnurren Au! verhierst du? Hallo Schach seid ruhig hier unten hat man in Position wo ist der? Gräber Gräber Gräbel ahhh hier ist Tobi aber das Vogel ist sterbe die sind alle hinter dir ne? du hast dich auch reingelassen ja weil es die Typen von heute nicht abgeholt ist wurde von Zombie erstmal was war das denn? ich konnte nicht alles aufnehmen also wir mussten ein bisschen was aufnehmen jetzt habe ich auf meine Scheiße im Inventar hier gegen die ja das ist hilfreich was war er in ich liebe dich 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 mein Freund der Bogengeschütze oh nein ich bin hier in so einem Creeperloch ah danke jetzt sind wir noch Creeperloch oh der Creeper ist auch noch da what the fuck das ist ein neuer weil ich hab ihn getötet der Anfang jetzt ist ein Respawn gleich da oder? komm jetzt hinten rein ja komm rein weil sonst zerstören wir nur noch mehr von unserer Umgebung und so ein bisschen Lay nee du hast mich jetzt geschlacken gedusert das war doch ein Schark aufm Arsch einfach so vorm schlacken geh SWAG die Rüstung aus achso entschuldigung mach dein nee ich wollte mal ne nackte Textur da unten drunter teilen schnauer jenes nein nicht Einrastfunktion juli herbert Schizoklausel wurde von Zombie erschlagen ist das mies nein nicht Einrastfunktion Einrastfunktion ach damit bist du ausgestattet erwähnt nur Einrastfunktion ZLUT SMELL MY ASS BITCH SMELL MY ASS BIAT oh das ist eklig komm on smell my ass du stehst doch drauf SMELL MY ASS SMELL MY ASS SMELL MY ASS SMELL MY ASS weil die Sidebaken doch dabei THE FUCK hast du ne Eis ist das ein Zaun stuppel Schnitzel nee meine Hosen das sieht aus ich zeige dir meine Unterhosen meine eiserne Unterwäsche ich sehe du hast uns Braunies gemacht oh Gott was war das denn jetzt ein Anfall von geschlagenem Genick ein Anfall von Geschlechtskrankheiten ok du hast meine Stiefel ok dann hab ich keine Stiefel jetzt mit ich habe alles ausgezogen was soll man heute machen die Teil auf dem Tagesplan was ist die Idee mal weiter wo war es weg vom Haus lauf wo warst du jetzt nach eigentlich abgegraben hier hinten hier hinten ist schon teilweise mit Erd aufgefüllt aber ich habe mich mehr mit Erdn ja darum geht's ja auch ich muss auch Erdn drüben komm mal jetzt her ey das muss der Krieger kommt aufs Wasser ne jetzt warte doch noch ne du musst doch mal an den See stellen weil das spiegelt so schön was stell dich mal ans Wasser ans Wasser du Depp bei mir spiegelt gar nichts weil ich die Einsteigerung hab du hast ich bin weg tschüss die Bäume wachsen ja auch langsam das ist schön Alter hast du die hier oben gepflanzt ja das soll richtig das soll eine bewaldete das soll eine richtig bewaldeter Hügel hier oben werden ja aber die hier wachsen ja leider nicht doch die können auch zu nebeneinander wachsen au what the fuck der ist einfach gewachsen dann gerade in dem Moment ja die wachsen auch wenn die recht naheinander stehen jetzt die brauchen nur Zeit und Licht dafür wachst dir gleich mal einer wo hast du letzte Nacht gekraben bitteschön nirgendwo hab ich nachts gekraben wo wollen wir hingehen zu kragen haben wir Wesen getötet wir holen jetzt erst mal Ader weil ich hab auch keine Ahnung ich würd's aber drüben ja ja Chironi Simone da gibt's auch so komisch Lied mit Chironi Simone Chironi Simone Chironi Simone Chironi Simone ja das meine ich ja auch damit aber ich weiß nicht von wem es war ich mag's nicht ich auch nicht aber ich weiß nicht von wem es ist von Chironi Simone von Chironi Simone von Chironi Simone ach von dem vom Herbaut Chironi von Chironi Simone da dem von hinten was weg würdest du sagen da fällt sie überhaupt da fällt sie überhaupt von Chironi Simone von Chironi Simone von Chironi Simone all hail to Prince King Joffrey Prince King Joffrey äh kommt der schon du nächst wow ah cool Papyrus Niemand dient dir Truff Ray Nein Du hast ihn umgebracht Du hast ihn umgebracht I miss you so much, I miss you so much, I miss you so many times before you die I miss you so much I miss you Mama I miss you I miss you, I miss you so much Wo war das? Das ist irgendein Bullcube Lied Echt? Ja, ich glaub schon Cool I can smell your fear For a mile away Was riechst du? Ja, ja Fear, fear, the fear facts for me, oder? Kick Chair A Der 물� Der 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 Hat jemand einen Zahntag gebraucht? Kann nicht mehr entwecksen. Danke, du hässler und jetzt kommst du hier unten. Danke, du hässler. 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 Ich werde dich umbringen. Du hast meinen Sohn getötet. Klaus Junior. Lass uns darüber reden. Komm zu mir. Dann musst du sehen, was ich... Ja, ja, ja. Nein, ich habe ein Denkmal für Ihren Sohn errichtet, weil ich nicht verkraften konnte. Kommen Sie nicht hier hoch. Kommen Sie nicht hier hoch. Ich werde sie töten, wenn sie hochkommen. Nein, schauen Sie sich das Denkmal an, das ich für Ihren Sohn gebaut habe. Schauen Sie sich das Denkmal an. Bitte. Es tut mir so leid, ich kann mit der Schmach nicht mehr leben. Da drüben, hinter diesem Ding. Siehst du das riesige Ding? Das ist dein Denkmal. Ach, wie schön. Wie wunderschön. Was tut der da? Das Denkmal ansehen von seinem Sohn. Ja, die müssten auch noch auf dem Pfeil sein, die hätte ich gern wieder. Hier, kommen Sie zu mir. Hier. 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 Und hier. Hier, das Schwert. Die Spitzhacke. Die Schaufel. Die Axt. Ich glaube, das ist irgendein Skelett. Das ist bestimmt ein Dungeon. Wir müssen den nächsten Mal. Drüben in den Bern. Ja, gut gut. Gehen Sie weiter nach rechts. Nach dir. Wer hat sich umgebracht? Oh, das war aber echt knapp, alter. Shit. What? oh nein oh nein bist du du schwein ist irgendwo ein inkermann das ist der fixer da ah bastard der bockt nicht immer weg wenn der fein gerade trifft oh die erfahrung oh ja ab du scheiß viel alle piss dich das ist ein ganz scheiß auf jeden Fall